Freunde, hallo zusammen. Heute bereite ich zarte, saftige und appetitliche Lammrippchen mit Gemüse im Kessel über dem Lagerfeuer zu. Wenn du neugierig bist, was dabei herauskommt, mach es dir gemütlich und ich lege los. Sehr lecker. Ein toller Snack, Freunde. So wird es denen gehen, die einen schlechten Kommentar schreiben.
Ich gebe ein Glas Tomatensaft dazu. Ich lasse es eine Stunde stehen, vielleicht auch länger. Übrigens, das Bier mache ich selbst. Nach einer halben Stunde schaue ich nach, was passiert. Alles läuft nach Plan. Was für ein Aroma der Knoblauch verströmt. Ich gebe Pfeffer dazu. Und das lasse ich unkommentiert. Ich liebe Koriander und da ist auch schon der Chef hier im Revier. Sitz. Sitz, Sitz, gib mir die Pfote, gib die Pfote, gib die Pfote, brav. Leute, es sind 2 Stunden vergangen. Ich werde es jetzt rausholen. Was für eine Pracht, wie das hier köchelt, was für Aromen. Einfach fantastisch. Ich hole das Fleisch praktisch mit bloßen Händen raus. Ich habe Zwiebeln, die in einer Apfelessiglösung eingelegt sind. Es ist wirklich sehr lecker geworden. Ich würde jedem von euch ein Stück anbieten. Wenn dir das Video gefallen hat, abonniere unseren Kanal und vergiss die Glocke nicht. Und wer noch nicht abonniert hat, denkt daran, ich habe das hier. Tschüss, bis bald. Ciao.